Sagt mal, was riecht denn hier eigentlich so? Hallo, ich bin die Maple und ich kann etwas ganz Besonderes. Und zwar sprechen. Und ich bin die Laura. Sprechen kann meine Maple natürlich nicht, aber dafür hat sie eine ganz besondere Spürnase. Und diese steckt sie gerne in fremde Angelegenheiten. Und dafür brauchen wir das Bringsel und die Kenndecke. Maple ist nämlich Detektivin. Detektivin für Luchse. Mal sehen, was sie heute aufdeckt. Super, du bist klasse. Feine Maus. Toll. Ja, prima. Genau so. Jetzt will ich ab. Jackpot! Maple hat was gefunden. Das hat sie mir mit ihrem Bringsel gezeigt. Und ohne Maple wäre das ziemlich schwierig gewesen. Na, wisst ihr schon, um was es sich handelt? Denn auch Luchse müssen mal für kleine Pinselohren. Tada! Das haben wir gesucht. Das ist der Kot eines Luchses. Den Kot nennt man auch Losung. Man erkennt ihn daran, dass es mehrere kurze Stücke sind, dicke Stücke. Und der Luchs frisst hauptsächlich Fleisch. Das heißt, man kann in der Losung häufig Tierhaare erkennen. Man kann ihn theoretisch auch mit Kot von anderen Tieren verwechseln, zum Beispiel von Hund oder Fuchs. Wobei beim Fuchs die Losung oft dünner ist, mit einem spitz ausgezogenen Ende. Und auch andere Bestandteile hat, zum Beispiel Vegetation oder auch Käferreste. Das ist beim Luchs nicht der Fall. Ganz typisch hier ist, dass wir den Kot neben dem Weg gefunden haben, denn der Luchs macht es sich natürlich auch bequem und nutzt die Wege. Und welcher Luchs uns hier ein Ei gelegt hat, das nehmen wir im Labor unter die Lupe. Hier im Labor wird jetzt das Erbgut aus der Probe isoliert. Damit kann man herausfinden, um welchen Luchs es sich handelt, ob es ein Männchen oder ein Weibchen ist und aus welcher Population er stammt. Wir haben mit unserer Analyse herausgefunden, dass es sich bei dieser Probe um eine Probe von dem weiblichen Individuum 28 aus dem Bayerischen Wald handelt. Dieses Wissen ist wichtig, um die Luchse besser schützen zu können, um ein gutes Monitoring durchzuführen und auch um in Kriminalfällen schnell handeln zu können. Um herauszufinden, ob es in einem Gebiet Luchse gibt, kann man Fotofallen benutzen, nach Spuren Ausschau halten oder eben nach Losungen suchen. Das kann allerdings nicht jede Nase, sondern nur eine so gut trainierte Nase wie die von meiner Maple.